Bereit oder nicht, ihr Scheißbehus. Ich komme, Luigi. Sag Ihnen guten Tag. Dieser Angsthase Luigi hat es doch tatsächlich bis hierher geschafft. Da machen wir uns ja fast ins Hemd vor lauter Angst. Ihr trägt doch gar keins, ihr Waschlappen. Ich schätze mal, jetzt sind wir an der Reihe. Alles klar, Buhus, es ist an der Zeit, unsere wahre Gestalt anzunehmen. Doch zunächst einmal werden wir ihm einen ordentlichen Schrecken einjagen. Hä? Oh! Die sehen mich so finster an. Nein, ich bin eingekreist. Scheiße. Ich kann mich nicht verteidigen. Ich habe so einen Schreck weg, aber ich habe vergessen, wie das geht. Nein. Wow, wieder so eine seltsame Geisterdimension. Oh, und mir der Schädel. Hä? Was ist los, Luigi? Weg da! Oh. Oh. Guten Tag auch. Komm her, Mann! Dich schnapp ich mir. Der Trick hierbei ist ganz einfach. Oh, wir müssen ihn erstmal in unseren Zoo kriegen. Ja, und uns nicht dabei treffen lassen. Und ihn irgendwie zu der Skulptur hier bringen. Ganz genau. Und jetzt habe ich kein Eis mehr. Verdammt, aber das brauche ich. Ich muss nämlich einfrieren, sonst klappt das Ganze nicht. Das klappt auch die Hose nicht. Okay, mach hier nochmal. Sollen wir jetzt nochmal zum Geist werden lassen? Da oben? Ist der da oben? Da oben ist er! Okay, war ein bisschen zu spät, ich gebe es zu. Oh. Okay, Alter, der Trick war nicht übel, aber der klappt kein zweites Mal. Und jetzt seid ihr dran, Mann. Jetzt seid ihr dran. Oder auch nicht. Ja, doch, ein paar habe ich schon. Und die sack ich alle ein. Wo sind noch welche? Hey, wo sind noch welche? Verdammt! Ah, noch immer so unlogisch. Du triffst sie im Prinzip, aber Pustekuchen. Ihr seht schon, er wird langsam aber sicher kleiner und das ist gut für uns. Das ist sogar sehr gut für uns. Und sie fallen wie die Motten. Naja, mehr oder weniger, wa? Ich fand wieder auf! Okay, dass wir das konnten, wusste ich, aber dass das so schnell ging, eher nicht. Wo ist der Eisding? Komm her, dankeschön! Ja, wow. Mein Fehler! Mein Fehler! Oh. Vollen Bodyslam, ein Geister-Bodyslam. Dürfen eigentlich gar nicht wehtun, ja? Kommt man runter? Gut, dankeschön. Leute, hallo. Hey, ich treffe die doch wohl, Mann. Sowas hasst sich dann wie die Pest, ey. Dauert halt ein bisschen länger, meine Güte. Das Wasser geht nach links, jetzt habe ich da mehr Glück. Bin zwar gar nicht link, aber was soll's. So, wird das mal was? Dankeschön. Mann, ey. Okay, es wurde wieder mal nix. Meine Fresse, hey. Wie lange soll das noch dauern? Komm her! Fetter Buhu. Dankeschön. Ich hab die Geisterjagd hier. Hey, die müssen einfrieren. Okay, bisschen spät zwar. Kommt schon. Dankeschön. Ja, wieder mal ein paar mehr. Ist das geil, Mann. Ich hab zwar noch ein bisschen Energy. Aber der Geist hier wird auch immer kleiner und kleiner. So, komm her, komm her. Zu Papa Einhorn. Wo ist hier ein Pegasus? Egal. Ja, und jetzt seht ihr schon langsam, Leute. Es wird immer weniger Buhus und damit wird es immer schwieriger, sie zu fangen. So, treffe ich noch ein paar. Nein, natürlich nicht. Wieso auch? Ich kriege nur noch heiße Luft raus. Okay, ist halt mühsam. Ein bisschen schneller. Der Alte. Ja, ich habe einen erwischt. Ich hau doch gleich ein. So. Na, na, na. Wer will noch mal meine Eispower schmecken? Wenn es eure Leute jetzt etwas langweilig ist, ich weiß. Ich kann meine spannendste Art zu unterhalten. Aber es wird schon, es wird langsam. Hallo? Geht doch. Wollte schon sagen, ey. Ja, wo ist er? Wo ist er? Verdammt. Doch nicht, okay. Es dauert und dauert seine Zeit. Kann ich leider nicht ändern, sie sind wirklich etwas mühsam hier. Komm jetzt her. Mini-Buhufe, Schnitt oder was auch immer du bist. Wer will nochmal, hä? Wer hat noch nicht? Ich bin ein bisschen intelligenter, ich gebe es dazu. Und wieder mal brauche ich neues Eis. Verdammte Scheiße, das kann sich noch stundenlang hinziehen, ey. Mach mich hier nicht irre, Alter. Gut. Es wäre vielleicht eine Möglichkeit, die Dinger zu schießen, heißt die Eisklumpen, aber das auch wirklich bei mir so gut funktioniert, keine Ahnung. Na, nein! Oh, den hatte ich doch schon, verdammt. Okay, es sind nur noch zwei, nur noch zwei. Wenn ich die einfangen soll, kein Schimmer. Keine blasse Dunst von Ahnung. Gut, eingesnackt. Der letzte kriege ich jetzt auch noch. Wo bist du, hä? Okay, wenn etwas gewarnt. Gutes Frühwarnsystem. Mann, ich hatte ihn fast. Ich weiß, was ich nicht ganz, aber immerhin, oder? So, jetzt bist du dran, Mann. Wo bist du, hä? Wo bist du? Komm her, Mann. Oh, über den Haufen gerannt. Komm schon, komm schon. Wow. Wie ging das schon wieder? Es gab da einen kleinen, aber feinen Trick dazu. Na, wo bist du, hä? Ja, wo bist du, Mann? Komm schon her! Ich hab keine Zeit mehr für den Scheiß! Mann, ich bin Geisterjäger und kein Eismann! Ja, ich hab ihn! Ich hab ihn blind getroffen! Uah. Das war mehr Glück als Verstand, Freunde. Puh. Kann ich also doch auf meinen Let's Player-Instinkt verlassen. Warte, noch 23 Energie, ich bin Marsch. Und yes! Das war also schon der dritte Endboss. Okay, dann gibt's doch 4. Ups, das war mein Fehler, Freunde. Luigi, Luigi, hörst du mich? Bin ich erleichtert, der weiße Nebel hat das Signal gestört. Du hast doch gute Arbeit geleistet. Komm schon erst mal im Labor vorbei. Ja, und jetzt geht es auch zurück zu den Gemälden. Beziehungsweise wir sperren... Was? Wie geht das? Klang gerade widerlich. Egal, wir sperren nämlich die Geister wieder in ihre Gemälde ein. Geister modifizieren, ja, schon gut, wir kennen den Vorgang. Aber auf die Ränge bin ich trotzdem angespannt. Also die Buhus, falls sie wirklich als Endboss gezählt haben, war das höchstens Rang Bronze. Höchstens, wenn ich Pech habe, gibt's nur Rang 4. Leder. Ja, das gibt's hier nicht. Zum Glück nicht, Mann. Puh. Die Geister sind unsichtbar, was du nicht sagst. Oder müssen wir sie wieder schocken. Ein sichtbarer Form bringen, ja. So kann man es auch ausdrücken. Geistreiche Gemälde, ja. Da haben wir nix. Hier Gold. Hier mal Silber beim Bodybuilder. Geist. Nein, der wäre auch ziemlich hart. Nur Bronze bei dem? Mies. Hier mal Silber bei der fetten alten. Und zum Abschluss Gold. Ne, so Bronze, oder? Man, ich sehe es nicht mehr so richtig. Silber bei den Zwillingen. Vielen Dank für deine Unterstützung, Luigi. Ja, null Problemo, Mann. Madame Lecaro, okay, die war Gold, Silber, Bronze. Bei der alten? Okay. Ja. Dreimal Bronze, dreimal Silber, einmal Gold. Fazit: mies. Verdammt mies. Noch ein bisschen was eingesammelt. Doch gar nicht mal so übel hier. Zwei Saphire, fünf Smaragde, drei Rubine, drei Diamante. Pokémon-Spiele bis zum Vergasen. 40.000, naja. Jetzt nicht so übel. Wo soll's hingehen, Luigi? Zur Villa natürlich. Sei vorsichtig, sowieso. Und ich habe wieder 100% Energy, ist doch geil, wa? So, hier habe ich ja gesagt, hier haben wir alles soweit komplett. Mir fehlen so noch zwei Geister, die jetzt einsammeln soll, ja. Da oben wird es weitergehen im vierten und somit fast letzten Bereich, weil dann wirklich der allerletzte Bereich ist hier unten im Kellergeschoss. Und bevor ich es noch vergesse, fällt mir gerade ein, könnte ich nochmal einen Abstecher in den Hinterhof machen. Und die Blumen begießen, ihr wisst schon. 37 von 50 Geistern. Habt ihr das schon gesehen? Es waren wirklich einige da. Das heißt, es fehlen noch 13 Stück. Wie gesagt, zwei sind mir entkommen. Das heißt, es fehlen im Prinzip nur noch 11 Stück. Dann wären wir eigentlich soweit fertig. Ups. Jetzt noch Wasser. Jetzt ein Wassergeist. Ja, es hat einen. Ja. Okay, muss ich noch zweimal begießen, wie es aussieht, wa? Blub, blub. Trinkt nur schön. Und geschafft. Aber doch nicht, es ist schon vorbei. Seht ihr diesen riesen Klunker hier? Wenn das mal nicht ein Edelstein ist, dann weiß ich auch nicht mehr weiter. Oi. Schön alles einsammeln. Wir brauchen alles Geld, alles. Gut, wir haben nicht alles gekriegt, aber das Wichtigste davon. Puh. Ja, ich bin ziemlich am Arsch. Ich will sagen, ziemlich erledigt. Hat hier drin noch was? Hat hier noch Münzen oder Kohle? Nee. Wieso sollte es auch? Jetzt auch nichts mehr. Ja, auch nichts. Sehr schön. Sehr schön, sehr schön. Tja, Freunde, wisst ihr was? Dann bin ich soweit am Ende dieses Parts. Ja, wie gesagt, im ersten Part, dann geht's hier oben weiter. Oder ich mache mit der verbliebenen Jagd nach den zwei letzten Geistern, die uns noch fehlen, denen wir ja schon begegnet sind, aber die mir wieder entwischt sind, auf den Weg. Die werden nicht im E2, das heißt, wir müssen wieder am E1 nachschauen, von außen herumgehen und so. Im EG waren doch auch noch im Grunde genommen was, ja. Naja, mal schauen, was ich zuerst mache. Also dann, ich hoffe, es hat euch wieder mal viel Spaß gemacht und ihr seid auch beim nächsten Part wieder dabei, wenn es weitergeht bei Luigi's Mansion. Ciao zusammen!